Du lernst schon lange Vokabeln und fühlst dich im Café trotzdem stumm? Heute zeigen wir dir schnelle, einfache Tricks, damit du in 4 Wochen wirklich sprichst, im Café und im Supermarkt, und zwar auf B1-Niveau. Genau, wir geben dir klare Sätze zum Sofortbenutzen, also Chunks, ein kurzes Aussprachesystem und eine Mini-Routine für jeden Tag. Am Ende kannst du damit echte Situationen locker meistern. Hi zusammen. Schön, dass ihr da seid. Und ja, wenn du das später üben willst, die ganze Lektion ist übrigens auf Vocabli. Also, lass uns direkt starten. Mein erster Tipp, lerne Sätze, nicht nur Wörter. Ein Satz wie ich hätte gern, ist wie ein Schlüssel, der viele Türen öffnet. Total. Wenn du sagst, ich hätte gern einen Kaffee, bitte, dann musst du nicht jedes Mal neu denken. Du füllst einfach das Objekt ein, fertig. Das spart Zeit und gibt sofort Sicherheit. Und zweitens, mach kleine tägliche Einheiten. 10 bis 15 Minuten, aber wirklich jeden Tag. Das ist, wie Zähneputzen für dein Deutsch. Drittens, sprich laut, auch wenn du allein bist. Dein Mund muss sich an die Laute gewöhnen, sonst bleibt alles nur im Kopf. Klingt komisch, ist aber super effektiv. Okay, machen wir schnell ein kleines Rollenspiel, ja? Echt praktisch, damit ihr sofort was mitnimmt. Gern. Du bist die Kellnerin, ich bin der Gast. Ich teste jetzt unsere Chunks. Guten Tag. Was darf's sein? Guten Tag. Ich hätte gern einen Cappuccino, bitte. Und, haben Sie auch Wasser mit Kohlensäure? Ja, natürlich. Möchten Sie still oder mit Kohlensäure? Mit Kohlensäure, bitte. Und könnten Sie mir die Speisekarte kurz empfehlen? Was ist heute beliebt? Die Suppe ist sehr gut. Soll ich Ihnen eine kleine Portion bringen? Gern. Eine kleine Portion. Danke. So, fertig. Leute, merkt euch, ich hätte gern, haben Sie? Könnten Sie? Mit diesen 3 Sätzen kommt ihr schon sehr weit. Und wenn du etwas nicht verstehst, sag einfach, wie bitte, oder können Sie das wiederholen, das ist höflich und rettet dich in schwierigen Momenten. Apropos Red Ausbreak. Viele sagen aus Versehen Guten Tag statt Guten Tag. Das kleine G am Ende ist wichtig. Es klingt weich, nicht wie ein K. Ja, und die Umlaute. E statt A, statt O, statt und ein Minnetrick. Stell dir für Ü einen schmalen Mund vor, wie beim Pfeifen, und sag dann I. So kommt Ü. Kurze Story. Ein Freund war super selbstbewusst und rief überall Guten Tag. Die Leute haben gelächelt, aber waren irritiert. Nach 3 Tagen übte er 10 Minuten nur Tag, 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 und plötzlich lief's viel besser. Genau so lernt man schnell, kurz, fokussiert, laut sprechen, kleine Korrekturen. Fehler sind normal, also ruhig bleiben. Hauptsache, du bleibst im Gespräch. Noch ein Punkt, wo viele stolpern: Fälle. Ich weiß, niemand liebt sie. Aber für den Alltag brauchst du nur ein paar sichere Muster. Zum Beispiel, ich gebe dem Mann das Buch, dem Mann ist Dativ, weil er etwas bekommt. Wenn du unsicher bist, nimm einfache Sätze und übe immer wieder die gleichen Strukturen. Genau. Und bau dir kleine Karten, digital oder auf Papier. Vorne, ich gebe das Buch. Hinten, dem Mann und vielleicht noch der Frau. So prägst du das Muster ein. Bevor wir weitergehen, noch ein schneller Tipp aus der Community: Benutz Wörter, die höflich, aber einfach sind. Gern, bitte, Entschuldigung, noch einmal, bitte, das öffnet Herzen. Oh, und Slang, vorsichtig. Ein Lernender sagte in einer Runde ganz stolz: Das ist ja geil. Alle haben gelacht,
aber es war peinlich, weil das Wort auch, naja, eine andere Bedeutung haben kann. Lieber erst in vertrauten Gruppen testen. Total. Erst Standardsprache, dann langsam vielleicht ein bisschen Slang. So bleibst du sicher und klingst trotzdem freundlich und modern. Kurze Alltagsszene noch, diesmal im Supermarkt, okay? Mini-Dialog für euch zum Mitsprechen. Gute Idee. Ich bin die Verkäuferin, du bist der Kunde. Los geht's. Entschuldigung, wo finde ich die Eier? Die sind hinten links, neben der Milch. Danke. Und gibt es heute Angebote auf Brot? Ja, das Vollkornbrot ist reduziert. Möchten Sie eine Tüte? Ja, bitte. Fertig. Siehst du, 3 Sätze und du bist versorgt. Okay, kurzer Test, Leute. Tim, was bedeutet ich hätte gern? Und warum ist es so stark? Es bedeutet, ich möchte haben, aber höflich. Es ist stark, weil du nur das Objekt austauschen musst. Ich hätte gern eine Suppe, ich hätte gern ein Wasser, ich hätte gern die Rechnung. Yes. Und was sagst du, wenn du etwas nicht verstehst? Wie bitte? Oder können Sie das wiederholen, bitte? Einfach, höflich, effektiv. Super. Weiter geht's. Es gibt ja diese große Debatte, nur Immersion, also komplett eintauchen oder klassisch Grammatik lernen. Was denkst du? Ich sag mal so, beides. Für schnelles Sprechen brauchst du Immersion in klein. Also jeden Tag echte Minigespräche. Aber Grammatikblöcke, kurz und klar, geben dir Struktur, damit du nicht rätst. Sehe ich auch so. Einige sagen, Live-Gespräche seien überschätzt und Apps reichen. Ich finde, Apps sind gut für Vokabeln, aber ohne echtes Sprechen fehlt der Mut und die Routine. Genau. Mixplan für 4 Wochen. Morgens 10 Minuten Chunks laut lesen, mittags ein Minigespräch im Alltag, abends kurz Wiederholung. Das ist einfach, realistisch und macht dich schnell handlungsfähig. Und tracke es, aber simpel. 3 Häkchen am Tag, laut, echt, wiederholt. Wenn du die 3 Häkchen hast, bist du auf Kurs. Noch eine lustige Lernstory. Jemand wollte Bratwurst mit Sauerkraut bestellen und sagte nur Brat mit Sauerkraut. Der Kellner brachte dann nur Sauerkraut. Alle lachten, aber hey, danach hat die Person den ganzen Satz nie wieder vergessen. Genau, Fehler sind die besten Lehrer. Lach einmal drüber, merk dir den richtigen Satz, und weiter geht's. So wächst dein Selbstvertrauen. Aussprache nochmal, ganz kurz. Mach dir Minilisten mit häufigen Paaren. Tag, Tack, schön, schon, müssen, mussten. 5 Minuten laut, mit Gefühl im Mund. Das hilft sofort. Und hör hin, wie deutsche Füllwörter benutzen, also, ja, na ja, halt. Wenn du sagst also, ich hätte gern, klingst du sofort natürlicher. Aber übertreib's nicht, sonst wirkt es gekünstelt. Noch was Überraschendes. Wenn du Kinder im Umfeld hast, spiel mit Sprache. Kinder lernen schnell und wiederholen viel. Fang Sätze an und lasst sie gemeinsam enden. Das macht mündlich total stark. Und wenn du keine Kinder hast, nimm die Kindermethode trotzdem, kurze Reime, kleine Lieder, einfache Bewegungen dazu. Klingt kindisch, aber speichert die Sprache im Körper. Mini-Rollenwechsel, okay? Smalltalk im Hausflur. Ich bin der Nachbar, du kommst gerade rein. Guten Abend. Alles gut bei Ihnen? Guten Abend. Ja, danke. Es ist ziemlich kalt heute, oder? Ja, total. Aber morgen soll es wärmer werden. Schönen Abend noch. Danke, ebenso. Fertig. 3 Sätze, freundlich, fertig.
Das kannst du jeden Tag üben. Thema Motivation, mach's konkret. Statt ich lerne Deutsch, sag ich bestelle morgen im Café ohne Englisch. Danach belohnst du dich, vielleicht mit Kuchen. Kleine Ziele, schnelle Erfolge. Und sag dir vor jedem Gespräch, perfekt ist egal, Hauptsache reden. Das nimmt Druck raus. So bleibst du im Fluss, auch wenn ein Wort fehlt. Wenn wir kurz auf Grammatik zurückkommen, nimm ein Muster pro Woche. Woche 1, ich hätte gern. Woche 2, Dativ mit dem Bus, mit der Kollegin. So wächst dein System langsam, aber sicher. Und lies laut kurze Texte, gern Dialoge. Markier dir Phrasen wie könnten Sie oder kein Problem. Diese Bausteine sind Gold, ehrlich. Noch ein Minitrick, Schatten. Du hörst einen Satz und sprichst direkt mit, fast zeitgleich. Das trainiert Aussprache, Rhythmus und Mut. 2 Minuten am Tag reichen. Stimmt. Und für alle, die sagen, Gespräche seien Zeitverschwendung. Probier eine Woche lang tägliche Dreisatzgespräche. Wenn du danach keinen Unterschied merkst, okay. Aber die meisten merken sofort mehr Sicherheit. Bevor wir schließen, eine Frage an euch, was ist eure schnellste Lernroutine? Seid ihr Team Mini-Gespräch oder Team Vokabeldrills? Und habt ihr eine peinliche, aber lehrreiche Story, wie geil, im falschen Moment? Schreibt uns das gern in die Kommentare. Wir sammeln die besten Tipps und bauen sie in die nächste Folge ein. Und wie vorhin erwähnt, die komplette interaktive Lektion mit Transkript, Wortkarten und Übungen ist gratis auf Vocably, Link in der Beschreibung. Schau da mal rein, übe die Dialoge laut, und dann sehen wir uns nächste Woche. Genau, nimm dir heute noch 3 Chunks mit und teste sie draußen. Viel Spaß beim Sprechen, bis bald.